Wenn ich den Begriff Europa höre, dann denke ich auch oft an eine Festung. Man spricht ja auch oft von der Festung Europa. E sono riusciti a convivere a tutti gli effetti in una cultura di cui non ne facevano parte ma ci sono cresciuti, è un valore aggiuntivo a tutta l'Europa. Pour moi, être européen, c'est être universaliste, c'est être mondialiste. L'Europa, tra virgolette, è ancora minorenne. Cioè è ancora piccola. Spero cresca perché è una bella idea. C'est comme si on était citoyen européen, mais qu'on le subissait parce que finalement l'Europe est essentiellement économique. Les pays sont concurrents les uns des autres. I would like to see those internal divisions broken down a bit more so that we can all feel that there is only one Europe. Ich hätte gerne als ein Mensch, der in Europa lebt, eine Gemeinschaft, die auch auf soziale Werte, auf Gerechtigkeitswerte basiert, auf ökologische Werte basiert und nicht nur als Wirtschaftsunion fungiert. Gangway Beats, Beeswax, im Impulsstudio mit KW und Karin. Check das. Wenn ich politisch engagiert bin, dann tue ich es, weil ich ein schlechtes Gewissen habe und denke, ich müsste bestimmte Dinge zum Ausdruck bringen, weil ich sonst unzufrieden wäre, wenn ich es nicht tun würde. Ich rebelliere gegen Faschos und Nazis, gegen Angriffe der US Army. Ich kritisiere mit dem Mikro auf Partys und meditiere, bis mein Geist wieder klar sieht. Zum Beispiel jetzt gerade, wir stehen kurz vor einem Angriff gegen Iran und es ist ein Thema, was mich sehr beschäftigt, weil ich habe Familie drüben und ich habe Angst um sie. Das beschäftigt mich so sehr, dass ich mich engagieren will und ich denke, ich kann es am besten musikalisch. Man kann zumindest ein bisschen Aufmerksamkeit, ein bisschen Bewusstsein für bestimmte Themen schaffen, die sehr wichtig sind. C'est dans le secteur associatif, je trouve qu'on retrouve plus facilement notamment des enfants issus de l'immigration. Et je trouve que c'est finalement dans ces structures-là qu'on voit la diversité de la France. Quand j'ai vu ce premier film documentaire, qui s'appelle Boule Fallée, la voix de la lutte. J'ai été très touchée en fait parce que je me suis dit enfin je vois des images d'une Afrique en mouvement, d'une Afrique loin des clichés qu'on nous présente habituellement, à savoir la famine, la pauvreté, le sida, enfin voilà tout ce catastrophisme qu'on voit dans les médias. Et en fait je me suis dit que finalement c'était dans ce genre de projet que j'avais envie de travailler, de mettre à profit mes compétences pour justement valoriser en fait ce continent. No, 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 con le cinghe, no, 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 a letto. Mia madre mi ha spinto a fare, cioè a me piaceva il teatro, piaceva leggere le opere di teatro e vedere gli spettacoli, ma non mi sarei mai immaginata fare del teatro. E mia madre invece mi ha spinto a farlo dicendo che era una soluzione alla timidezza e in effetti lo è. E soprattutto che il teatro lo possono fare tutti. È qualcosa che veramente può aiutare tante persone diverse a trovare un unico obiettivo, a capirsi su una cosa. So volume 2, you think? My father used to volunteer for Amnesty International and he introduced me to the concept of human rights, and they told me about their relatives that had suffered at the hands of the Iranian regime, for example, my uncles that had been executed. And as a child, I remember thinking that it was just so unfair. I'd been given a chance, that I'd been taken out of Iran to try and have a better life where my rights were respected. But I didn't want to just forget everybody that was still in Iran, and I wanted to do something to right some wrongs and ensure that these things didn't happen. Noi giovani musulmani di Bologna ci vediamo ogni sabato pomeriggio qua nel centro delle donne. Quando ci vediamo si parla cosa possiamo fare, cosa non possiamo fare, qual è il metodo migliore che tu hai attuato con quella persona che ti ha guardato male e qual è stata la sua risposta. Tipo magari gli sorridi in faccia e quindi l'altra persona ti sorride in faccia perché se ne rende conto che ti guardava male senza volerlo. Pour moi, je vois dans l'association le meilleur moyen de connaître l'autre. Le fait d'être un fils d'immigrés, d'avoir grandi dans un milieu où j'ai toujours essayé de retrouver mon identité, m'a toujours poussé vers des associations qui ont tendance à promouvoir la multiculturalité.
Partizipation ist wie ein Fußballspiel. Ich bin nicht so der Zuschauertyp, ich möchte mitspielen. Gesellschaft ist auch leider ähnlich aufgebaut. Die Leute, die mit dem Ball spielen, sind wenige, aber das Stadion, das zuguckt, sind sehr viele. Ich engagiere mich nicht aus einem Helfersyndrom oder so etwas. Ich sehe meine Jugendlichen, mit denen ich arbeite, zum Beispiel nicht als arme kleine Jugendliche, denen jemand die Hand reichen muss. Ich denke, das ist ein gesellschaftliches Problem und daher kommt mein Engagement, dass ich etwas an der Gesellschaft verändern will. Hör mir zu, was ich dir zu sagen hab. Halt die Ohren auf, denn wir haben's voll drauf. Ich geb mein Bestes, bemühe mich in der Schule, doch hab keine Chance, ich bin ja nur ein Schwarzkopf. J'ai été confrontée en fait pour la première fois au racisme. J'avais 8 ans, j'étais en CE2 en fait quand on arrivait à Saint-Agrève. Où là en fait la première fois que je suis arrivée à l'école, j'ai été montrée du doigt par certains et puis accueillie chaleureusement par d'autres. Es fing an in der Schule, wo ich bei mir in der Gegend einer der wenigen Nicht-Weißen war. Und immer wenn was weg war, wenn was gestohlen worden ist, wurde ich beschuldigt. Ich hatte ein schlechtes Gefühl, ein türkisches Kind zu sein. Ich dachte, dass es irgendwas falsch ist. Ich durfte meinen Namen nicht richtig schreiben mit türkischen Buchstaben. Dafür gab es einen Fehler in der Klassenarbeit mit rotem Stift. Alle elementari proprio episodi, tipo bambini che giocano con la Barbie e tu che vuoi giocare con loro, loro ti dicono tu dovresti avere la Barbie nera. I think I started to notice that I was treated a bit differently once I got to secondary school. If someone was to approach me in my group of friends, I would often approach my white friends first and not necessarily start a conversation with me. Per quanto riguarda la scuola ero abbastanza abbandonata ai professori che dovevano decidere loro le mie sorti, in quanto non avevo esperienza prima e nessuno della mia famiglia ce l'aveva. C'era già questo indirizzamento da parte anche dei professori di mandare gli immigrati stranieri in generale a fare scuole professionali, scuole di bassa scolarità. Weißt du, wie es ist, keinen Job zu finden, weil man anders aussieht und nicht aus Kostengründen? Wenn man dich als Schwarzkopf nicht in Clubs reinlässt, der tägliche Rassismus dein Bewusstsein schwächt. Wenn dich die Farbe deiner Haut hilflos macht, du keine Wohnung findest und keinen Ausbildungsplatz. Ich habe viele Erfahrungen gemacht in der Schule, wo Lehrer rassistische Bemerkungen zu mir gesagt haben, im Geschichtsunterricht, im Deutschunterricht und so weiter. Und diese Sachen prägen, vor allem wenn man jünger ist und kleiner ist und bestimmte Sachen noch nicht versteht und nicht damit umgehen kann. Das bestimmt dein Leben irgendwann. Du musst doppelt so gut, dreimal so gut sein wie dein deutscher Mitschüler, um die gleiche Note zu bekommen. Und das war schwierig. Das war echt schwierig und ich hatte auch meine Phase, wo ich keine Lust mehr hatte zu kämpfen. Ich habe viel Schule geschwänzt in der Zeit, weil ich war einfach müde. Und irgendwann habe ich mich wieder aufgerappelt, habe mein Abitur gemacht und so weiter. Aber das war echt so ein Kampf mit mir selbst. En plus, moi, j'ai vécu avec ma maman et mon petit frère qui sont tous les deux blancs. Donc j'ai grandi vraiment dans un environnement français. Et le fait d'être constamment renvoyé à une différence est assez troublant quand finalement on ne la sent pas, qu'on connaît l'histoire de son pays, à savoir la France, aussi bien que les autres, qu'on a un niveau d'éducation, où nos parents ont un niveau d'éducation assez élevé. Egal wie lange man hier gelebt hat, sei es man ist hier groß geworden oder sogar hier geboren, und egal wie gut man die deutsche Sprache spricht, man ist niemals Teil der Gesellschaft. Wenn man das sagt, öffentlich, dann wird man auch immer als, ja komm, diese Opferhaltung, lasst es mal sein, immer werdet ihr schlechter behandelt, bla bla bla. So, also es wird auch nicht ernst genommen, wenn man so eine Erfahrung macht. I was born in Tehran, in Iran, but my family moved to England when I was just 1 year old. And this time they sought asylum because the situation in Iran was too dangerous for them to continue living there. I think the 1980s was quite a difficult
decade because some of their relatives were arrested, tortured, imprisoned, executed. Mon père est béninois. Il est arrivé en France au début des années 60 suite à son arrestation par le gouvernement de Senghor, suite à des manifestations étudiantes. Mes parents viennent de Ouagadougou, Burkina Faso, la capitale du Burkina Faso. Mon père est d'abord arrivé premier à Naples et je l'ai rejoint avec ma mère à l'âge de 3 ans. Mio padre è arrivato in Italia all'inizio degli anni 70, proprio nella prima ondata degli immigrati che venivano dal Nord Africa. Meine Mutter ist Anfang der 70er aus der Türkei, aus Ankara gekommen und war Gastarbeiterin in Deutschland. Mio padre lavorava all'ambasciata americana in Marocco, quindi non aveva problemi economici, aveva un bello stipendio, cioè all'epoca quello stipendio, ma anche oggi, era molto alto. Però venne in Italia perché gli amici gli dicevano dai, vieni in Italia, è meglio. Der Grund, warum meine Eltern nach Europa gekommen sind, ist einerseits der Krieg zwischen Iran und Irak, der damals ausgebrochen ist, als ich noch klein war, und die politische Situation im Iran. Die Unterdrückung war sehr stark, vor allem für Frauen war es sehr hart, weil es einen Kopftuchzwang gab, teilweise oder für kurze Zeit wurde Musik verboten, Spiele wurden verboten, also es war wie in einem Gefängnis. Und meine Eltern wollten nicht, dass ich in so einer Situation groß werde. I think they missed their own country, but I think they also had some positive experiences. For example, they found that women's rights were much more respected here, and this did have a big impact, I think, on my mother and father's beliefs and their ways of living as well. Mon père et ma mère parlent couramment l'italien. D'ailleurs, une des choses que j'ai toujours admiré en eux, c'est que c'est l'investissement qu'ils se sont donné pour suivre une petite formation à l'arrivée de langue pour pouvoir mieux parler la langue et essayer de mieux s'intégrer dans la population locale. Meine Mutter fühlt sich in Deutschland ganz gut mittlerweile. Sie sagt, sie ist Berlinerin. Sie hatte mal vor, als Rentnerin zurückzukehren in die Türkei, aber nach so vielen Jahren in Deutschland ist sie hier zu Hause. Auch wenn sie nicht immer als Mitglied dieser Gesellschaft gesehen werden, haben sie sich einen Kreis geschaffen, in dem sie sich wohl und zu Hause fühlen. My parents have now lived in the UK for longer than they lived in Iran, and I think that they feel more British now than they do Iranian. Mon père, ce qu'il m'a transmis, je dirais, c'est plus au niveau des relations humaines. C'est-à-dire que c'est avec lui en fait, que j'ai commencé à fréquenter la communauté béninoise et la communauté africaine. Et c'est lui en fait, qui m'a amené au Bénin quand j'étais enfant. Il écrit des poèmes et donc du coup j'ai pu, à travers la lecture de ses œuvres, découvrir aussi une partie de mes origines béninoises. Ich komme eigentlich sehr nach meiner Mutter, weil sie auch Theater gespielt hat, auch im sozialen Feld aktiv war. Ja, ich glaube, dieses Kämpferische habe ich sehr von meiner Mutter geerbt, einfach, weil sie auch eine Powerfrau ist eigentlich, die sich auch nichts gefallen lässt. Mes parents ont décidé que je prenne une partie de mes études au Burkina Faso parce qu'ils pensaient que ça me ferait pas perdre complètement mes bases, mes sources, mes origines, ce qui m'a permis peut-être d'être encore beaucoup plus social et de comprendre qu'il fallait que je m'engage dans les associations. When I was growing up, my parents brought us up with two traditions. We would celebrate the Iranian festivals, such as the Iranian New Year in March, but we'd also celebrate the British tradition. So we would always celebrate Christmas, we'd have the tree, we'd have presents, we would celebrate New Year's Eve on the 31st of December. So I was lucky because I had the best of both worlds. I got more celebrations than a lot of my friends. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler Zagreb radyosundan Lili Marlen türküsü Akşam olur mektuplar hasretlik söyler Zagreb radyosundan Lili
Marlin türküsü, siperden sipere ateş tokuşturanlar. Zum Beispiel hatte ich sehr viel Neugier nach der Herkunft meiner Eltern und bin deshalb insgesamt 1,5 Jahre in der Türkei gewesen. Ich war auf einer Suche nach Identität. Ja, ich habe gesucht, bin ich Türke, bin ich Deutscher, was bin ich eigentlich? Anderer Grund war natürlich auch, dass ich hier oft das Gefühl bekommen habe, nicht dazu zu gehören. Und mich dann gefragt habe, wo gehöre ich denn dann hin? I never really thought about my own identity and what it meant for me. I was like, I'm just Layla, I don't have an identity, I'm just me. I never thought about whether I was British or Iranian. Cioè sia italiana che marocchina, nel senso sì, sono nata in Marocco, i miei primi anni dell'infanzia li ho passati in Marocco, ci ho giocato davanti a casa in Marocco con i vicini di casa e italiana perché sono cresciuta in Italia e la mia personalità si è formata in Italia, e le mie conoscenze, cioè il mio modo di fare, il mio modo di essere, il mio modo di prendere l'autobus, cioè proprio sono piccole cose ma sono italiane. Quand on me pose la question de savoir si je me sens italien ou burkinabé ou européen ou mondialiste, j'ai toujours tendance à dire ouais, je me rêve comme des citoyens du monde. Dans mon inconscient, peut-être je me sens plus burkinabé que toute autre chose. La partie sociale, la partie chaleur humaine. Io amo le mie tradizioni, non le dimenticherei mai perché sono delle cose bellissime e che credo sia una ricchezza, non per forza un peso sulle spalle, anzi, più ne sai del mondo meglio è. Ich könnte nicht sagen, ich habe eine Identität. Ich habe mehrere, ich habe multiple Identitäten und jeder Teil dieser Identität verändert sich auch wieder. Es kommen neue Identitäten dazu, es gehen vielleicht einige Identitäten wieder weg. Für mich hat dieser Begriff der nationalen Identität keine wirkliche Bedeutung. Die Suche damals war ganz anders, also das ist schon einige Jahre her. Ich würde mich weder als deutsch noch als türkisch bezeichnen. Ich habe das in mir an Teilen, aber ich habe auch ganz viele andere Anteile in mir. Was ich lese, was ich für Musik höre und so weiter, weckt bei mir Interesse nach verschiedenen Kulturen oder verschiedenen Identitäten. I think sometimes you can only find your identity if it starts to be questioned. If people start asking you what your identity is, or if they start labeling you as something which you definitely think you're not. Many people often presume that I'm Muslim because my parents were Iranian, but I'm not. C'est d'être renvoyée à cette différence qui a fait que progressivement, je me suis bien évidemment questionnée sur qu'est-ce qu'il y avait de différent en moi et qu'effectivement je l'ai bien vu physiquement. Il a fallu que je m'approprie en fait cette différence-là pour qu'elle ne soit plus uniquement un élément stigmatisant, puisque c'est comme ça que je le voyais au départ, mais qu'en fait ça constitue une véritable force, une véritable richesse et un élément moteur dans ma vie. Deutschland schafft sich ab, denn so Menschen wie dir, nicht wegen Menschen anderer Länder, die die Grenzen passieren, Junge. Fusionieren heißt nicht assimilieren, auch wenn die Populismen immer noch die Masse regieren. Was ist Deutsch? Gib mir mal eine Definition, aber wahrscheinlich heißt es was anderes für jede Person. Deutsch wird man nicht auf Kosten seiner Identität. Deutschland lebt vom Sauerstoff der Diversität. Je suis citoyen italien depuis très peu de temps. Ça a été une procédure longue, difficile et compliquée. Als ich 16 war, habe ich die Staatsbürgerschaft bekommen. Ich bin mit, glaube ich, 18 deutscher Staatsbürger geworden. J'ai la nationalité française, je suis française parce que je suis née en France. Io non ho la cittadinanza italiana perché sono venuta qui quando avevo 3 anni. Burocraticamente sono cittadina marocchina perché ho un passaporto marocchino e il permesso di soggiorno che sono extracomunitari che vive in Italia. I didn't have British citizenship. I didn't have a British passport until I was about 14 or 15 years old. Tecnicamente, cioè, la sua di tutti i giorni, attualmente è una bolognese a tutti gli effetti. Vive a Bologna, lavora a Bologna, studia a Bologna, mangia bolognese, mangia lasagne, pizza. I felt the impact of what it meant to be living in Britain but not have British citizenship. For example, when there was a school trip
to France, it wasn't easy for me to go on because I would have had to get a visa, whereas all my school friends could just go. L'année dernière, quand j'ai perdu mon passeport, ça a été vraiment le parcours du combattant. Et donc, du coup, on m'a demandé des choses assez hallucinantes. Et je sais que pour des amis qui sont, on va dire, français blancs, ce problème-là, ils ne le rencontrent pas. Una volta diplomata dovevo decidere fare un permesso di soggiorno per motivi di studio o farlo per motivi di lavoro, comunque un motivo lo dovevo avere, altrimenti rischiavo l'espulsione. Wenn hier Jugendliche aufgewachsen sind und werden irgendwann abgeschoben, sie sind hier geboren oder hier aufgewachsen, müssen in irgendein anderes Land gehen, was sie gar nicht kennen. And I think it can feed into racism as well, because you'll always be seen as an outsider, even though you were born there and you grew up there and you were educated in that system, and you speak that language and you follow those traditions and cultures and customs. Credo che sia una gran baggianata non poter votare nel paese in cui vivi, soprattutto se ci vivi da ormai quasi più di 20 anni che vivo qua. L'Italia è l'unico paese in Europa che discrimina la seconda generazione che è cresciuta in Italia e non tanto la prima, in quanto la prima dopo 10 anni potresti già chiedere la cittadinanza perché sei venuto qua per lavoro, sicuramente ce l'hai il lavoro. Invece la seconda generazione che ci è cresciuta qui, cioè ci vogliono 18 anni di residenza anagrafica perché sei nato qui. Migration hat es schon immer gegeben, sonst gäbe es ganz vieles gar nicht, was wir hier haben. People from other backgrounds have brought a lot to Europe and made it a much more lively and enriched culture in which to live or simply to visit. L'Europe est multiple, donc par définition, les citoyens issus des migrations ont tout à fait leur place dans cette Europe à multiples facettes. Ils peuvent apporter un regard différent, puisque un regard, on va dire, de double culture. If you come from a different culture, you have some different ways of thinking instilled in you. For any society or country or region to develop and progress, it's useful to have other ways of thinking and ideas and thoughts brought in. Eine Gesellschaft kommt immer nur dann voran, wenn sie von anderen lernt. Multikulturalismus ist ein Wert, der nicht für tot erklärt werden sollte, sondern der ganz im Gegenteil als etwas Erstrebenswertes gesehen werden soll, weil sonst eine Gesellschaft stagniert. Ich mach Ehrenmord, Zwangsheirat, leb auf der Tasche vom deutschen Staat. Meine Kinder werden dumm, weil ihre Gene aus dem Orient kommen, dir geht's nicht gut. Meine Schuld, wer hat den Moslem nach Deutschland geholt? Natürlich habe ich einen Turban und einen Bart und plan in der Hinterhofmoschee ein Attentat. Mein Terror ist berühmt, berüchtigt und wird angewandt. Dann ist Deutschland auch nicht mehr länger Abendland. Und als Orientale bin ich auch immer beleidigt. Bin der seine Ehre um jeden Preis verteidigt. Meine Frau, natürlich ist sie unterdrückt. Sie ist doch eh nur dazu da, damit sie Kinder kriegt. Und das am besten im 9 Monate Takt, bis sie mindestens 20 Kinder hat. Denn ich mach Ehrenmord, Zwangsheirat, leb auf der Tasche vom deutschen Staat. Meine Kinder werden dumm, weil ihre Gene aus dem Orient kommen, dir geht's nicht gut. Meine Schuld, wer hat den Moslem nach Deutschland geholt? Bald scheint über Deutschland der Halbmond in der Nacht, dann gib Acht, denn über Nacht wirst du zum Moslem gemacht. Und jetzt denkt ihr, dieser Moslem ist mal wieder beleidigt. Soll ich euch was sagen? Ich bin nicht einmal gläubig, doch ich bleib in dieser Rolle Ehrenwort und mache nächste Woche meinen nächsten Ehrenmord. Oder ich renn mit ner Waffe in die Schule und lauf amok, dann ist die gesamte deutsche Gesellschaft geschockt. Ach nee, machen es nicht, die deutschen Kids aus der Mittelschicht. Ups, jetzt bin ich auch noch deutschenfeindlich. Denn ich mach Ehrenmord, Zwangsheirat, leb auf der Tasche vom deutschen Staat. Meine Kinder werden dumm, weil ihre Gene aus dem Orient kommen, dir geht's nicht gut. Meine Schuld, wer hat den Moslem nach Deutschland geholt?